willkommen zum dritten Teil der Bahnhofssanierung in H0. Nachdem im letzten Teil das Gebäude des Bahnhofs Pulheim im Kitbashing-Verfahren entstanden ist, geht es nun um die Gleise. Wie man auf den Aufnahmen sieht, sind auf der Strecke der Rhein-Erft-Bahn nördlich von Köln Betonschwellengleise verlegt. Dabei sind die Alterungszustände durchaus sehr unterschiedlich. Hier zum Vergleich ein neu verlegtes Gleis an anderer Stelle, bei dem die Betonschwellen fast weiß erscheinen. Die Umsetzung eines Dreileitergleises mit Betonschwellen im Modell wird am Ende so aussehen. Viel Spaß mit der Entstehungsgeschichte! Bisher habe ich auf allen Anlagenteilen ausschließlich Märklin-C-Gleise verbaut. Die Alterung und Ausgestaltung meiner C-Gleise habe ich bereits in einem früheren Video beschrieben. Leider bietet Märklin hierfür, aber auch im gesamten anderen Sortiment, keine Betonschwellengleise an. Interessanterweise gibt es auf dem gesamten Markt keine fertigen Betonschwellengleise für Dreileiterfahrzeuge. Bei den Anbietern von Zweileitergleisen gibt es dagegen eine große Auswahl. Eher zufällig und ohne mich vorher mit den Unterschieden beschäftigt zu haben, habe ich mir zwei knapp 1 Meter lange Flexgleistypen besorgt. Ein fertiges Gleis von Rocco sowie einen Bausatz von Zeitgeist, die einen praktisch identischen Aufbau haben. Nachgebildet ist die Schwellenform B70, die für Haupt- und Nebenstrecken eingesetzt wird. Beim groben Vergleich fällt zunächst auf, dass die oben abgebildeten Zeitgeistschienen brüniert sind. Sie sehen daher bereits wie das Original verrostet aus, allerdings waren bei meiner Lieferung die Farben der beiden Profile doch sehr unterschiedlich. Bei etwas genauerer Betrachtung fällt die unterschiedliche Befestigung der Profile auf den Betonschwellen auf. Zeitgeist hat versucht, die bei der Deutschen Bahn aktuell übliche W-Befestigung mit Schienenklammern nachzubilden. Details erkennt man allerdings nur, wenn man direkt auf den Schienen liegt oder eine Lupe verwendet. In Kombination mit dem ja bereits vorhandenen Märklin-C-Gleis habe ich mich für das Rocco-Gleis entschieden. Durch Kommentare auf das vorab zum Video veröffentlichte Foto der umgebauten Rocco-Schienen wurde ich auf Probleme der Schwellenbefestigung aufmerksam gemacht. Und zwar setzen Loks mit hohem Spurkranz gegebenenfalls auf der Nachbildung der Befestigung auf. Dies kann zu einem hörbaren Klackern führen. Hier hilft nur vorheriges Ausprobieren oder ein Gleis mit hoher Profilhöhe. Ich habe in der Liste einige gängige Betonschwellen-Flexgleise zusammengestellt. Die Profilhöhen unterscheiden sich durchaus deutlich, wobei die häufig zu findende Angabe Code aus der amerikanischen Modelleisenbahnnorm stammt und die Profilhöhe in Zoll bzw. Englisch Inch multipliziert mit 1000 wiedergibt. Problematisch sind die Loks mit großer Spurkranzhöhe, im Bild zu sehen zum Beispiel rechts bei Rocco. Kommen wir zu den für Märklin-Anlagen ja nun noch fehlenden Mittelleiterkontakten. Hierfür gibt es Punktkontaktleisten von Weichenwalter aus Neusilber. Weitere Angebote, unter anderem auch fertig konfektionierte Dreileiter-Betonschwellengleise sowie Informationen zur Spurkranzproblematik findet man auf der Internetseite. Die Poco-Spitze unterscheidet sich deutlich von der Märklin-C-Gleise, erfüllt aber ihren Zweck. Zur Langzeitstabilität bei Beanspruchung habe ich keine Informationen gefunden. Neben den Punktkontakten haben die Leisten Befestigungslaschen, die zunächst umgebogen werden müssen. Zum kompletten Vorgang gibt es auch ein Video von Weichenwalter. Die Befestigung erfolgt durch Eindrücken der Laschen in den Kunststoff der Gleisschwellen mit einem Lötkolben. Die Schwellen werden dabei immer so zusammengeschoben, dass die Punktkontakte möglichst mittig sitzen. Ab der zweiten oder dritten Leiste entwickelt man dann eine gewisse Routine. Die nächste Leiste wird an der ersten angelegt und anschließend verlötet. Allerdings so, dass sich zwischen allen Schwellen ein Punktkontakt befindet und nicht wie hier zu sehen eine Lücke entsteht. Durch Einfügen und Anlöten eines einzelnen Punktkontakts lässt sich das Problem beheben. So wird aus dem ursprünglichen Zweileitergleis unkompliziert ein Dreileitergleis. Der Fahrtest der Rocco-Lok mit hohem Spurkranz zeigt die Funktionsfähigkeit auch ohne Klackern. Damit kann nach vorherigem Abkleben nun gerostet werden. Dabei wird so abgeklebt, dass auch die Nachbildungen der Befestigungseisen eingefärbt werden können.
Wie auch bereits in einem Kommentar auf das Vorabbild erwähnt, ist mir das nicht optimal gelungen. Das Einfärben mit der Airbrush-Methode hat hier sicherlich Vorteile. An einigen Stellen fehlt Farbe, an anderen ist sie zu viel. Nun folgt das Altern, für das ich ein verdünntes Wash von Vallejo eingesetzt habe. Durch unterschiedliche Verdünnung entstehen unterschiedliche Alterungszustände. Wie im klein eingeblendeten Bild zu sehen, entspricht dies auch der Realität. Überzeugender ist der Vergleich mit dem bereits eingeschotterten Gleis, zu dem ich später kommen werde. In Teil 1 zu Planung und Material hatte ich mehrere Optionen zum Umbau des Bahnhofs gezeigt. In den Kommentaren zum Video wurde die Version mit den weitreichendsten Änderungen im Gleisplan rot eingezeichnet, mit Rückbau des Stellwerks sowie des Ladekrans präferiert. Dazu wäre es erforderlich, auch die beiden Abstellgleise vorne abzureißen und neu zu verlegen, wofür eine Erweiterung der Platte am vorderen Rand um einige Zentimeter erforderlich wäre. Ich habe nun eine Lösung gefunden, bei dem der Mittelbahnsteig sogar noch etwas breiter ist, die beiden unteren Gleise aber bestehen bleiben können. Dies ging nur durch den Verzicht auf eines der Abstellgleise, das aber aufgrund des Rückbaus der Verladung auch nicht mehr benötigt wird. Dieser Gleisplan soll nun realisiert werden. Zunächst müssen die alten C-Gleise zurückgebaut werden. Da die Gleise im Bahnhofsbereich nicht verschraubt sind, genügt es zum Lösen, mit dem Cuttermesser zwischen Schotter und Bahnsteig entlang zu schneiden. Die Gleise können dann herausgehebelt werden. Verbleibender Schotter wird abgeschabt und weggesaugt. Das sind durchaus erhebliche Mengen. Wenn die Gleise entfernt sind, werden auch die Bahnsteige abgebaut. Danach sieht es dann schon recht leer aus. Auch wenn die beiden vorderen Gleise nun liegen bleiben können, müssen doch die Anschlussweichen ausgetauscht werden. Damit ist der Rückbau abgeschlossen. Zunächst werde ich nun die notwendigen Ergänzungen der C-Gleise vornehmen. Den Antrieb für die neuen C-Gleisweichen übernehme ich von den ausgebauten. Um einen Ausfall der Antriebe zu vermeiden, hatte ich bereits in einem früheren Video gezeigt, wie ich die anfälligen Endschalter überbrücke. Insgesamt sind 3 Weichen neu einzusetzen. Eine Standardweiche für die abzweigende Nebenbahn sowie 2 Bogenweichen für das neue untere Bahnsteiggleis. Für den Anschluss an das bisherige Streckengleis gibt es keine passenden Gleisstücke oder Kombinationen. Insofern muss ein Standardgleisstück angepasst werden. Mit einer Trennscheibe wird das C-Gleis gekürzt. Idealerweise bleibt der letzte Mittelleiterkontakt erhalten. Auch für die Weiche auf der anderen Seite muss ein Stück eingepasst werden. Dies erfolgt auf die gleiche Weise. Das war's dann auch schon für die C-Gleise. Die restlichen Lücken werden durch die 3 Leiter-Betonschwellengleise gefüllt. Für die 3 Bahnsteiggleise wird jeweils nur eines der umgebauten Flexgleise benötigt. Das Kürzen ist deutlich einfacher als beim C-Gleis. Bei dieser Weiche habe ich in der Mitte noch etwas Kunststoff herausgenommen, um den Pucko des Betonschwellengleises hineinschieben zu können. Da die Profilhöhlen der beiden Gleise unterschiedlich sind, habe ich auf Profilverbinder verzichtet. Ich fand sie schwierig aufzustecken, aber es hätte sich auch eine Stufe ergeben. Den Höhenausgleich unter den Gleisen habe ich mit Hekidur-Platten vorgenommen. Durch die verfügbaren Dicken von 1, 3, 4 und 6 mm lassen sich variable Ausgleichshöhen zusammenstellen. Vor dem Fixieren müssen aber zunächst noch die Verbindungen für den Fahrstrom sowie die Rückmeldung realisiert werden. Zur Realisierung der Rückmeldung trenne ich eines der Profile am Anfang, in der Mitte und am Ende des Flexgleises. Für das Löten der Ableitungen an die Gleisprofile nutze ich das Lötöl von Sommerfeld. Für den Fahrstrom löte ich Drahtbrücken zwischen die Anschlusskontakte des C-Gleises und beim Flexgleis an die Mittelkontaktleiste sowie das Gleisprofil, an das keine Rückmeldekabel angelötet sind. Dann erfolgt das Verkleben mit Weißleim. Dabei wird die Mittelkontaktleiste unterhalb der Schiene in das Hekidur gedrückt und die Schnittstelle von C- und Flexgleis mit einem schweren Gegenstand auf die gleiche Höhe fixiert.
Da ich die Hekidurplatten vor dem Verkleben nicht eingefärbt hatte, muss dies nun im Nachgang erfolgen. Bis an die Betonschwellen heran funktioniert das sehr unproblematisch. Die Zwischenräume der Schwellen müssen dann vollständig mit Schotter bedeckt werden. Um einen ersten Eindruck eines eingeschotterten Gleises zu erhalten, habe ich zunächst nur das erste Bahnhofsgleis vorbereitet. Die Bahnsteigkanten sind dabei nur provisorisch eingesteckt. Zum Einschottern verwende ich den grauen Gleisschotter von Noch. Wenn die Schwellen schotterfrei sind, kommt der Kleber ebenfalls von Noch. Das ist noch nicht das finale Ergebnis, aber für einen ersten Eindruck reicht es. Im Vergleich mit Pulheim sieht es schon gar nicht schlecht aus. Und der Mittelleiter fällt im Schotter überhaupt nicht auf. Nach der Einbindung der Änderungen im Steuerprogramm kann die erste Testfahrt erfolgen. Natürlich mit Fahrzeugen analog zur Rhein-Erft-Bahn. Da es eine Baureihe 1440 als H0-Modell nicht gibt, im Vordergrund eine Baureihe 440 von Pico als Rhein-Erft-Express und direkt am Bahnhof eine Baureihe 425 von Brava als Rhein-Erft-Bahn. Im nächsten Teil geht es dann um den Bau der Unterführungen sowie der Bahnsteige. Bis dahin!